Kompakt verpackt kommt er daher, der LVAC 200 von Leroy, und den bauen wir jetzt auf. Das Schöne bei Leroy ist, dass die Anleitung immer schon auf dem Karton draufsteht. Also ihr braucht nicht unbedingt die Anleitung, die hier drin ist, sondern ihr seht hier die Teile, die mitgeliefert werden und dann eben auch, wie ihr diese zusammensteckt, so grob. Das ist eigentlich super einfach, da kann man wenig verkehrt machen. Eine kleine Anleitung dabei. Das Hauptteil des Staubsaugers ist schon vormontiert. Hier sehen wir den Akku. Der ist hier wechselbar. Ein großer Vorteil, einfach ranzuklicken. Das ist der Staubbehälter. Auch hier ist die Anleitung hier drauf. Auch hier nochmal, dass das der Knopf ist, über den dann der geleert werden kann, wenn er voll ist. Das ist der Knopf, womit man dann hier vorne den Aufsatz wieder abmacht, und dann haben wir die Bedienung. Das ist das Hauptteil. Dann mitgeliefert das Verlängerungsrohr, auch hier die Anleitung drauf. Das ist der Aufsatz. Dann habe ich eben das Rohr. Da hört ihr auch, wann es einrastet. Und auf der zweiten Ebene vom Staubsauger haben wir dann eben die Bürsten sowie die Station für Rillen. Und dann kann man hier eben die Bürste vorschieben, wenn man nochmal Polster oder ähnliches sauber machen möchte. Das ist die Hauptbürste mit den LEDs, Tangle-Free, also hier sollen sich eigentlich keine Haare verfangen. Tierhaarbürste müsste das sein. Und als letztes Ladekabel und Montagematerial für diese kleine Wandhalterung. So sieht das Ganze dann ausgepackt aus. Ja, alles soweit dabei. Jetzt können wir uns dann noch mal kurz die Sachen in der Bedienung ansehen. Bevor wir zum Staubsauger an sich kommen, ist hier die in dem Fall einfache Wandhalterung, wodurch der Staubsauger dann hier eingehangen werden kann. Das ist bei dem Modell deutlich einfacher als beim 300. Könnt ihr euch dann einfach mal anschauen, auch in meinen Videos, damit ihr den Unterschied dann seht. Und dann muss hier entsprechend der Akku geladen werden. Heißt, ich kann den nur an die Wand stellen. Ich habe da keine automatische Ladefunktion, sondern ich muss das Akku einstecken oder ich lade das Akku dann, wie gesagt, sogar extra. Über das mitgelieferte Ladekabel. So. Ist halt die einfache Variante. Ja, wer es etwas hochwertiger und einfacher möchte, greift zum LVAC 300. Das Zusammenstecken habe ich beim Ausbauen eben schon mal grob gezeigt. Das Wechseln der einzelnen Düsen ist genauso einfach. Das zeige ich euch jetzt nochmal. Das heißt, ich habe meine Hauptbodendüse, die klicke ich an und dann ist die dran und bewegt sich. Das, was ihr hier seht. Dann sind die anderen Düsen ja so, dass ich die normalerweise nicht hier an das Lange ran mache, sondern dafür kann ich hier klicken und nehme das ab, habe mein Handteil. Und an das Handteil stecke ich dann hier so meine Aufsätze an. Und die kann ich einfach abnehmen. Besonderheit, hier kann ich abnehmen und habe dann diese feinere Bürste für extra für Tierhaare. Zum Beispiel zum Reinigen einfach von Polstern oder eben die größere Bürste, damit ich das sauber
abmachen kann. Und als letztes meine Reinigungsbürste eben für Polster. Kann ich das halt auch nehmen, ne? Und für so Rillen, gerade wenn man damit zum Beispiel das Auto sauber macht oder die eigene Couch, ist das was Feines. Zur Steuerung. Wir haben einen Anmachknopf. Ist das eingeschalten, sehen wir hier die Akkuleistung und ich kann die 3 Stufen durchschalten und wieder zurück auf die 1. Eco, Medium und Power. Habe kein Display, auch das beim LVAC 300 habe ich hier ein Display. Ich bin hier im Mittelbereich vom Budget, also wirklich, dass ich sage, da muss ich nicht so viel investieren und dafür ist es wirklich gut. Mein Schmutzfangbehälter kann ich hier öffnen, muss ich also nicht mal rausnehmen, wenn ich das nicht will. Ich kann ihn aber rausnehmen, indem ich hier drücke und ihn einfach entferne. Dann kann ich damit zum Mülleimer gehen und kann so entleeren. Habe hier oben einen Filter, den ich rausnehmen kann, reinigen kann, genauso wie hier den zweiten Filter. Kann ich einfach sauber machen. Wieder rein und dann setze ich genauso einfach, wie ich ihn entnommen habe, wieder ein. Das geht wirklich einfach von der Hand. Die Leistungsfähigkeit des LVAC 200 möchte ich euch hier mal zeigen. Ganz einfach versucht mit Blumenerde. Und ich habe 3 Strecken aufgebaut mit etwa der gleichen Menge und werde die 3 Leistungsstufen mal durchgehen. Beginnt mit Stufe 1 und ihr seht dann auch schon, wie sich vorne die Bürste dreht und die LEDs leuchten. Stufe 1. Ja. Und eigentlich brauche ich euch da kaum die anderen Stufen zeigen, denkt man. Aber ihr seht, es bleibt ein bisschen was zurück, ne? Was dann so, Stufe 2. Da seht ihr, es ist nicht mehr ganz so viel. Und Stufe 3, volle Power. So, nehmen wir mal an. Ihr seht, bisschen was ist liegen geblieben, aber das geht völlig in Ordnung. Jetzt siehst du die Bürste vorne im Einsatz und dort, wenn sie stoppt. Und das sorgt eben dafür, dass der Dreck so hochgewirbelt wird und dadurch perfekt aufgesaugt werden kann. Jetzt im Einsatz einmal meine Polsterbürste oder der Polsteraufsatz. Damit kann ich dann eben so Sachen heruntersaugen, ne, kann die so bearbeiten, kann das dann aufsaugen. Und dann kann ich, wie das ja bei einer Couch und so habe ich ja immer diese Rillen, klappe ich die Bürste zurück und sauge dann in den Rillen. Den Aufsatz, den ich euch eben gezeigt habe für die Couch, den kann ich natürlich auch benutzen, wenn ich hier so Oberflächen reinigen möchte. Und wenn ich dann in der Ecke reinigen möchte, schiebe ich den vor und sauge dann direkt nochmal an der Kante. Um euch dann nochmal die Leistungsfähigkeit zu zeigen, hier zum Beispiel unter dem Kamin gehe ich mal in Stufe 3. Und da kann ich problemlos das ganze Holz
einfach aufsaugen. Und dann seht ihr das da drin, ne? Ich habe euch den LV-AC 200 von Leroy jetzt in der Praxis gezeigt. Das Entleeren habe ich euch nicht gezeigt, das seht ihr aber ja hier, es ist hier drin. Wenn ich hier drücke, geht es auf. Ein paar Hardfacts noch zum Sauger. Circa 110 cm groß, 2,6 bis 2,7 Kilo schwer, 22,2 Volt Akku dabei und ja, ihr könnt im Eco-Modus bei Angabehersteller 50 Minuten saugen. Ich habe ca. 42, 43 Minuten geschafft. Ich glaube, das ist auch realistisch. Der Akku braucht 2,5 Stunden, bis er wieder aufgeladen ist. Ja, ansonsten lässt sich super handeln. Also ich finde, das liegt hier perfekt in der Hand. Das hat aber gut hinbekommen. Ja, nochmal zum Akku. 2200 mAh haben wir hier. Sind leider keine Ladezyklen angegeben, da ich das hier den wechseln könnt und auch Ersatzakkus direkt bei Leroy bekommt, ist das eine gute Sache. Also wird der Akku mal schwach, braucht ihr keinen ganz neuen Staubsauger. Circa 78 Dezibel im Betrieb soll er erreichen und 19.000 Pascal Saugleistung erreichen. Das ist eine Angabe vom Hersteller. Vorteile: wechselbarer Akku, er ist flach zu nutzen, LEDs an der Düse, dass die Düse sich dreht, also aktiv ist, dadurch viel einfacher den Staub aufwirbeln kann, dass ich die Bürste rausnehmen kann, ne, mit einem Klick kann ich die rausnehmen und sauber machen, kann sie dann auch wieder einsetzen. Das ist jetzt mit einer Hand möglich, gar nicht so ganz so einfach, aber möglich. Dadurch kann ich das auch super einfach reinigen, was ich ja, top finde. Das Zubehör. Beim Zubehör habt ihr gesehen, die Hauptbürste, die ich dabei habe. Dann habe ich eine Bürste, die habe ich gezeigt zum Polsterreinigen. Ich nehme die einfach zum Polsterreinigen. Es ist aber eigentlich die Möbelbürste, denn ich kann damit die Oberflächen machen und so Kanten, wie ihr auch gesehen habt, und kann dann halt so in Rillen gehen. Aber ich mache das halt, um bei der Couch dazwischen das zu reinigen. Und ich habe dann die eigentliche Polsterbürste, wo ich die Oberfläche reinigen kann und dann eben von Haaren befreien kann, eben auch Tierhaare. Also ja, kann man benutzen, denke ich, wie man will. Hat man aber dabei. Dann die Station kann man ja nicht sagen. Den Halter zum Hinhängen oder Hinstellen, da sie ja leider nicht zum Laden gedacht ist. Ja, wer da etwas anderes will, den LVAC 300 anschauen, auch in meinen Videos. Nachteile: er steht nicht alleine, ja, er kippt da um. Schade, würde ich mir natürlich schon wünschen, dass der alleine steht. Das ist ein großer Vorteil einfach beim LVAC 300. Kein Display, das heißt, ich sehe nicht, wie viel Akkuleistung ich noch habe oder in welchem Modi ich bin. Ich habe nur hier eben die Anzeige. Das war's auch schon. Der Rest ist in dem Preissegment aus meiner Sicht top. Und ja, den Link dazu und alles findet ihr in der Caption und wie gesagt genauso den Link zum LVAC 300.